Planted darf nur Chicken auf ihre Verpackung schreiben. Das hat das Bundesgericht vor ein paar Stunden entschieden. No chicken, no cry. Schlussendlich ist dieser Entscheid eher politisch und emotional, eher als einfach sachlich und faktenbasiert. Die Begriffe Planted Steak oder vegetarische Wurst gehen aber immer noch. Wo denn die Grenze zwischen diesen Begriffen ist, ist noch recht interessant. Zuerst erkläre ich dir aber, wie es überhaupt zu dem Ganzen gekommen ist. Die Zürcher Firma Planted macht Fleischersatzprodukte aus Pflanzenprotein. 2021 hat die Zürcher Lebensmittelkontrolle gefordert, dass Unternehmen bei ihren Produkten wie zum Beispiel Planted Chicken oder Planted Pulled Barbecue keine Tierarten mehr nennen dürfen. Man tue die Konsumierenden verwirren. Planted hat sich dagegen gewehrt und vom Zürcher Verwaltungsgericht Recht bekommen. Das Gericht hat den Konsumierenden zugetraut, dass sie checken, dass in der Verpackung kein echtes Fleisch ist. Es ist genug gut angeschrieben. Nach dem Entscheid hat sich aber das Eidgenössische Innendepartement eingeklinkt und gesagt, mal, Konsumierende werden durch Begriffe wie Chicken getäuscht. Sie haben den Fall vor das Bundesgericht gezogen. Das Bundesgericht hat jetzt entschieden, Begriffe wie Chicken oder Beef dürfen nicht mehr auf Verpackungen. So werden die Leute hinters Licht geführt. Man würde jetzt meinen, dass man Begriffe wie Planted Burger oder vegane Wurst auch nicht mehr brauchen darf. So ist es aber nicht. Das sind allgemeinere Begriffe, die zwar sehr stark mit Fleisch assoziiert werden, aber es ist halt keine Tierart. Was findest eigentlich du besser? Das Fake oder das Real Chicken?